Hey zusammen und herzlich willkommen zurück bei Episode 5 vom Let's Play Minecraft. Hallo Kinder! Oh, sorry. Und wir hey, gesagt, wir machen jetzt vielleicht noch ein bisschen etwas an unserer Farm oder so. Ah, vielleicht sollte ich zuerst mal noch die Sachen deponieren vom letzten Mal. Und wie schon vor ein paar Folgen, sage ich am Anfang wieder: Fabu, könntest du mir mein Zeug geben? Hä? Du weißt, ich schulde dir noch drei, nein, vier Kills. Nein, jetzt hast du mich gerade die ganze Zeit geschlagen. Ja, geschlagen, aber nicht gekillt. Hier hast du deine Sachen hier. So. Nein, ich tue jetzt eh alles mal. Mindestens ein Eisenschwert. Ah ja, ein paar Sachen sind ja ins Luft gepumpst. In die Luft gepupst. Kohle haben wir auch nicht wirklich. Hä? Ich geh mal Cocoa Beans, bitte. Ja, Chef. 22. Nein! Oh, sorry, scheiße mit dem Schwert. Das tun die gescheiter in unsere volle Kiste. Scheiße. Jetzt hätten wir rohe Bullen. Soll ich die bräteln oder aufheben für das? Brätel. Easy. Brätel. Wollen wir bräteln? Warte, ich lasse. Da heisst grillieren, Dominik. Nein, also ich sage bräteln. Ich geh. Hier rauf müssen wir dann mal Stege machen, wenn wir aus Sandstein. Das passt zwar nicht, aber das Sandstein hat das Teil noch. Ah, hast du noch Dschungelholz mitgenommen? Ah, yeah! Ah, die wachsen jetzt. Nein. Die sind eigentlich, die bleiben so, die wachsen eben nicht. Ah, nicht mehr! Nein! Lol, die erste ist schon ein bisschen gewachsen. Oh! Hast du super gemacht, Dominik. Was? Da mit dem Farmen. Ja, gar nicht gemacht. Ja, sag ich ja. Easy hier auch noch. Das sieht noch. Hey, kann das sein, dass die Licht abgeben? Kann sein, warum? Das dünkt mich so. So Laternen-Style sehen sie aus. Warte schnell. Ich tue eine Überraschung drunter verstecken. Oh. Nein. Nein, scheiße. Du darfst mir nichts machen, ja. Hä? Ja, ich komme nicht mehr raus. Weg, weg, du. Weg. Weg! Ich bin tot. So. Let's Fail Hardcore kann man es gleich noch nennen. Du kannst ja mal einfach, wo bist du runtergefallen, genau? Einfach oben runter, Baba. Ja, welcher Seite? Einfach oben runter. Oh, eine ist schon fertig. Ein Cocoa Bean. Haben wir Pumpkin Seeds? Ja, schau. Nein, Kannst du sehen. Schau, die wachsen ja echt schnell wie die Mohren. Weißt du was, Fabu? Warte, warte, Ja. warte. Bleib schnell da unten auf der Terrasse. Nein. Mo. Ich schieß dir schnell etwas Sachen, wo kannst du die Kiste tun. Uhu, es regnet. Oh, egal. Easy, der schießt aber. Kann ich. Und zack, über den Zaun und eine Kiste tun müssen. Was hast du abgeschossen? Cocoa Beans. Warum hast du schon können farmen? Kann ich. Ah, Creeper im Haus. Ah. Dort wo Stau. Irgendein Sandstone-Gebilde müssen wir da auch noch mal bauen. Ja, aber wir haben ja viel Sand. Wir können mal schauen, wie man die verschiedenen Sandstone craftet. Also so. Das ist der normal. Ah. Das war nur meine Art gewesen, runterzukommen. Furnace. Iron Ingot. Hey, wie geht das? Wie geht denn die verschiedenen Sandstone noch? Wieso habe ich jetzt X? Wieso habe ich jetzt XP bekommen? Aha. Also ich versuche mal. Oha. Ja, es. Muss man echt. Aha, die musst du aus Sandstein craften, die anderen. Ja, das ist schon klar, aber So, also nein, ist nicht klar, ich hab's nicht gewusst. Lol. Also 4 sind einfach da die flachen. Smooth, Sandstone, Smooth. Die anderen sind aber, glaub ich, irgendwie aus Slabs. Ah, das könnte sein, warte. Ich probiere mal. Ja. Indeed. Wie denn? 9 Slabs? 4? 2. Übereinander. Ah, das sind die besten. Das sind die besten. Scheiße. Oh. Said young man, will you be? Was könnte man noch? Ich würde sagen, wir gehen pennen. Mhm. Cobble Torch blew up. Cobble Torch was slain by Mirage. Cobble Torch blew up. Cobble Torch was slain by... Nichts. Komm jetzt. Und dann kommt immer... Forcing safe, safe complete, forcing safe, safe complete. Easy, gehen wir wieder ein bisschen rauf. Your sex machine. Also nicht zu dir, gell? Schon gut. Jetzt hast du dich schon gefreut, gell? Ja. Oh, die wachsen ja hure schnell. Ja, ich habe schon 2 geerntet vorher. Alter. Sonst erkennen uns die Leute nur in der Stadt plötzlich. Was? Ja, weil sie so 2 Spastis gesehen rumlaufen. Also, aha, die sind die! Ja, klar, erkennen sie uns! Hm. Nicht. Also, vielleicht die. Das Lachen ist jetzt cool gewesen. Das erkennt man bestimmt. Das ist witzig. Ui, du bist aber witzig. Ja. Fail. Viel Spaß. Oh. Ich wollte nur nicht die gute kaputt machen. Ja, die gehen nicht kaputt. Ja, aber sie sind näher weg. Oh. Scheiße. Oh, du Cheater. Oh, du siehst, du bist hure witzig. Ich muss nicht vertragen, wenn jemand blöd gegen mich tut, aber ich selber kann blöd tun. Das wäre okay. Oh, hör doch mal auf. Was probierst du? Ich verkrieche mich wie im Eckli. Ich brauche einen kleinen Rückzugsort, aber weißt. Ah, vielleicht ging es mit dem. Was habe ich dabei? Bulle, da geht's sicher schnell. Weißt du was, eigentlich könnte ich jetzt mal etwas einlösen. Hallo! So. Du siehst, dass ich bin tot! Ja, ich weiß. So. Jetzt schulde ich dir noch. Oh, Scheiße. Hä? Ah, jetzt schulde ich dir noch drei. Schon? Mhm. Scheiße. Nein, das ist mein Schwert. Und meine zwei Bullen. Hä? Wo? Hä? Wo bist du? Nee, ich Ja. bin abgehauen. Fabu? Ich weiß. Ey, ohne Scheiße, wo bist du? Ich bin rausgesäckelt. Oh. Mo. Warte schnell. Nein. Mo, ich bin rausgesäckelt. Ja, genau. Ich höre dich am einen, weißt du? Ich bin oben auf der Farm. Genau. Ja, wirklich, glaubst du nicht? Da muss Wo hast du dich runtergegraben? nie. Nee, Nein, ich schwöre es. Okay, der ist nicht schlecht. Warte schnell, was ist das? Hä? Wo bist du jetzt hergekommen? Ich bin die ganze Zeit da gewesen, das war auch ein Bug gewesen. Easy, komm, wir tun jetzt das noch bereinigen, nachher machen wir die Folge langsam. Ja. Wenn ich eine Pickaxe hätte, ging es ein bisschen schneller drum. Soll ich Cleanstone holen? Ja. Lange 9. Bill Clinton. Ha. Ist aber echt nicht schlecht gewesen. Haben wir Redstone? Nein. Nein, aber Emeralds. Die kannst du verarbeiten zu Redstone. Mhm. Klar. Ja. Ich hab's wirklich noch probiert. Du musst nur richtig, du brauchst eben 4. Ich würde sagen, Krone für einen Fabel. Ich würde sagen, Rüstung für einen Demo. Nein, das wäre Ja, scheisse. du kannst dir schon eine machen. Eher früher oder später machen wir ohne hier, hast du die hier. Dann machen wir es. Was? Von wo hast du die? Keine Ja, es hat noch ein Stack drin. Geil. Ja, machen wir jetzt ein Federnkleid. Wir haben 61 Federn. Hätte das müssen wir können. Oh, Scheiße, es geht nicht. Oh, da siehst du meinen gelben Rustpanzer? Warte schnell. Wo? Was, ist Ah. schon wieder der Bug? Ja, warte, ich habe eine Idee. Ich weiss, an was das der Bug könnte liegen. Warte schnell, haben wir Sticks? Was? Ich sehe dich ja vor mir rumlaufen. Ich laufe gar nicht um. Ja, ich meine, ich sehe dich vor mir. Du bist gerade am die Kiste auftun. Weißt du, Fabu, das mal habe ich gesehen. Aber Ich sehe erst noch Cleanstone. Ja, Easy, wir natürlich. machen nichts wirklich nutzhaftes. Wir sollten vielleicht mal Aufnahmezeit beenden oder so. Probably, ja. Okay, hör auf. Hier ist das Ja. Schwert. Weißt du, du bekommst einfach jedes einzelne Mal zurück. Ja. Sorry. Kannst du dir selber lieb sein. Sorry, Also, ja, Papi. Easy. Komm, wenn wir schon dran sind, machen wir es gut systematisch. Du, auf der anderen Seite, du Tobu. Du Tobu! Du hast noch Genau viel Leben. Nein, ja, noch ein Scherzchen. Wirklich? Das, Ja, du hast das glaube ich dir jetzt kaum. Ups! Ha! Ei, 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 ei. Hier. Gib meine Fackel. Was? Gib Fackel. Hier. Fackel. Ah, schöne Aussicht. Easy. Warte schnell. Es hat sicher noch mehr Fackeln. Die müssen noch ein bisschen Federn verteilen. Warte schnell, hier hast du Federn. Federn verteilen. Das ist ein Brauch, kennst du den? Ein Brauch. Das hat jetzt hure nach Raucherhusten. Es sieht doch nicht schlecht Ich meine aus. Lachen. Warte, ich tu dein Bett vorbereiten, ich schmeiße Federn drauf. Oh Gott. Bitte nicht. Ja, was denkst du wieder für Ja, einen Scheiss? was sollte man sonst denken? Federn! Ich tu dein Bett vorbereiten, ich tu Federn drauf und am besten noch Rosen. Ja, so läuft's auch bei euch ab. Yes. Ey, komm schnell schauen, es hat Style. Ja, was könnte man noch verteilen? Ah, warte schnell. Demo. So. Demo, du nicht. Easy, Und- also das wär's gewesen. Tschüss Zu zusammen. guter Letzt. Moment. Und tschüss zusammen. Nein, Moment. Komm, wenn wir schon dabei sind. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen.